Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Days Gone auf Pelzig. So, dann gehen wir mal weiter hier. Mit Raider werden wir jetzt eher weniger zu tun haben. Mensch, ich sehe gerade, ist irgendein Frorezeichen-Gebiet hier noch vom letzten Mal, von vorgestern. Wir könnten noch Geiseln oder was sein. Ja, hier gibt's irgendwas. Okay, warte mal. Ja, erstens mal hier. Ja, ich und Jager, ne? Ist aber wieder so eine Sache. Nee. Wir verlassen das Gebiet hier. Hier muss es irgendwas Tolles noch geben. Warte mal. Ich muss mich genau umschauen, hat er gesagt. Tja. Hier gibt es aber nichts, was ich hier sehe, was toll wäre. Oder wo irgendwelche Leute in Klemme stecken. Nur ein einzelner Freaker, der hier rumstreunt. Nee. Sonst nichts. Moment. Hier vibriert auch was. Also mein Controller hat hier vibriert. Hier in der Gegend. Nasekratzer. Und hier hat mein Controller auch wieder vibriert. Ein bisschen. Ja, hier. Hier irgendwo. Nähere ich mich da irgendwelche tolle Sache? Ich kann es nicht sagen. Weiß ja nicht, beim letzten Mal, wo ich in so einem... Ah, hier vibriert es wieder. Wo ich in so einem Fragezeichen-Gebiet war, waren wenigstens irgendein Raider, der 2 Menschen als Geisel genommen hat. Also, da war wenigstens was abzusehen, aber hier, der Überlebensmodus sagt uns auch nichts Großartiges. Nee. Keine Ahnung. Keine Ahnung, ich vermute, ich verpasse hier irgendwas ganz Tolles, aber bevor ich jetzt ewig hier in eine Pampa rumrenne, ist halt so, Pech gehabt. Das Pflänzel schneiden wir noch, die Hundskamille. Nein, nicht hier lang. Ich kann jetzt gerade auch nicht auf mein... Ah ne, Quatsch, das ist gar nicht mein Bike. Da ist mein Bike. Okay. Ich habe mich schon gewundert. Na egal, dann halt nicht. Pech gehabt. Wir gehen weiter in infiziertes Gebiet. Das ist dann hier. Oh oh, Wölfer. Oh Mann. Ja, Alter. Oh Mann. Oh Scheiße. Die müssen ja auch total verzweifelt sein, wenn die jetzt schon Menschen ergreifen. Okay. Ein Wolf erledigt. Boah. Alter Falter. Okay. Ja, dann geht's wohl ganz besonders dreckig. Wenn Wölfe sogar schon Menschen ergreifen, muss es ganz extrem für die Tiere sein. Wolfsfleisch. Weil normalerweise Wölfe attackieren nicht einfach so Menschen. Da muss schon irgendwas ganz besonders übel sein und die müssen ewig nichts mehr zu fressen gehabt haben. So, ja, hier kommen wir in ein infiziertes Gebiet. Wir fahren, wenn wir die Straße entlang gurken, kommen wir direkt beim Nest vorbei. Pat Jens Lakes. Für jeden, der es noch nicht weiß, ich heiße übrigens im richtigen Leben Jens. Aber Pat Jens. Heißt es dann wohl hier, ne? Oh nee, ich lasse mich nicht gern Jens nennen. Okay. Gut. Wir kommen dann hier früher oder später sowieso auf infiziertes Gebiet. Straße. Ein Hirsch. Manche Dinge ändern sich nie. Ah, und Freaker rennt dem hinterher. Jo. Einer haben wir abgegriffen. Ja, die Freaker lassen wir jetzt mal den Hirsch hinterher. Ist mir ziemlich egal, gerade ich will nur an das Hirschfleisch dran. Hey! Alter, gibt's dann das? Es tut mir leid, einen Wolf so zu erledigen, weil ich Wölfe eigentlich großartig finde. Ah, na?
Wird man dann hier ständig gestört? Ach. Pfui, Teufel. Okay, halte mal den Gaul an. Wo ist dann der nächste Freaker? Wahrscheinlich kommt er jetzt gleich. Ich will eigentlich nur das Hirschfleisch und das Wolfsfleisch. So. Schade, dass ich dann nicht noch die Felle abziehen kann. Die wären bestimmt wesentlich mehr wert als das Fleisch. So. Okay, mein Bike. Ja, die Armbrust wird allmählich auch wieder wendig. So, ja, wir sind kurz vor infiziertem Gebiet. Dann sind wir dann hier, ne? Können wir so ein bisschen rollen lassen, unser Bike. Hier geht's so der Hang runter. Ja gut, komm. Gut, einer weniger. Ja, je weniger mich du stören, desto besser. Und tagsüber ist sowieso weniger los. Ist noch ein Öhrchen. Aber ich glaube, hier sind wir sowieso in einem etwas wilderen Gebiet wieder. Moment. Hat uns noch nicht bemerkt. Deswegen. Wenn möglich, mache ich das so. Ist mir persönlich die angenehmere Methode. So verschwende ich Munition. Gut, hier bei dem Parkplatz finde ich wohl nichts mehr, was ich gebrauchen könnte. Nee, ach, du kann ich nichts plündern. Na gut, Deer Crossing, ja, im wahrsten Sinne des Wortes hier mal wirklich. So, dann habe ich auch schon abgeplündert. Und hier kommt schon automatisches Speichern. Okay. Wir sollten hier wohl... Wo ist das? Scheiß Nest. Es ist hier irgendwo. Wir setzen wir hier unser Bike ab. Und da es jetzt glücklicherweise wieder Tag ist, habe ich hier wieder die Möglichkeit, auf weniger Freaker zu stoßen. Aber die hier schon kommen, sind mehr als genug, finde ich. Ja, die schieße ich jetzt so über den Haufen. So. Ups. Alter, diese Geräusche. Okay. Gut. Na gut, das erste Nest wäre dann damit kaputt. Wir füllen wieder unsere Molotow-Cocktails auf. Und schauen, was wir sonst noch hier finden. So, da. Ich bewege mich immer etwas außerhalb von der Facecam, merke ich, wenn es zum Kampf kommt. So bin ich ziemlich fix unterwegs. So, oh, eigentlich wollte ich das nicht, ne? Ich wollte mich hier eigentlich noch mal ein bisschen umgucken. Nestrückstände haben wir mittlerweile auch unser Maximum erreicht. Okay, na dann. Jetzt haben wir da noch 2 Nester mindestens. Und ein Nero-Kontrollpunkt ist da auch noch. Hier können wir durchaus ziemlich gute Scheiß abgreifen. Polizeiwache, wenn mich ja alles täuscht. Jo. Nochmal ein bisschen Pistole, Munition und Sturmgewehrmuni. Echt was? Wenn wir jetzt schon durch sind. Und jetzt hier schon Benzin hin. Tanken wir gleich. Mhm. Das war's. Sehr schön. Okay, das Benzin lassen wir gleich mal hier. Und die Frucht oder was das ist, schneiden wir auch noch ab. So. Okay, dann gehen wir zu Fuß ins infizierte Gebiet rein. Und da hinten scheint noch ein Nero-Kontrollpunkt zu sein. Gut, auf dem Klo. Hätten sie sich da vielleicht eingenistet. Freaker mögen doch Klos. So, dann nett. Moment. Die andere Seite vielleicht. So, bin ich auch noch nie in eine Klo-Heißelei gegangen. So, nee. Okay, auf dem Klo hätten sie sich nicht eingenischt. Aber da vorne werden uns Nester angezeigt. Jetzt ist nichts wie Abdo hier. Ein Nest. Müsste gleich um die Ecke sein. Mhm. Ist dann hier, jo. Sofort. Okay, wir können nichts mehr herstellen gerade. Dann warten wir, was rausgeschissen kommt. Und
Ja, der konzentrierte Schuss, der hat's in sich, ihr liebe Leid. Der ist ziemlich geil. Okay. So. Gut. 4 Schwärmerohre wieder. Und ein Nest ist noch übrig. Dann haben wir den Scheiß hier nämlich auch gerahmt. Nicht ganz gut so, wenn es dann weg ist. Huch. Ohne die Anzeige hat ein bisschen gesponnen, ein bisschen gewackelt. Ja, da aber. Da aber muss noch irgendwo was sein. Beim Turm vielleicht. Hier gucken wir es uns mal an. Hier irgendwo. Okay, da stoße ich noch auf irgendwas hier. Mensch. Hier. Schwarze Krähenbeere. Okay. Ja, das wird wohl auf dem Funkturm drauf sein, wie es aussieht. Und Wölfe scheinen auch in der Nähe zu sein. Okay, da müssen wir irgendwie hochklettern. Wahrscheinlich so, ne? Oh, es wird auch düsterer. Kann auch sein, dass es sich hier einfach nur zuzieht, aber... dass es bald Regen gibt, aber es könnte auch sein, dass bald Nacht wird und dann haben wir ein Problem hier im infizierten Gebiet. Autsch, was für ein Abschied. Lebendig gefressen. Was? Okay. Oh, Tatsache, sag nicht, dass hier Horde ist, dann hätte ich wirklich in die Hose geschissen. Gut. Ohre-Absammler. Und dann gehen wir hier zum Nest und machen den Scheiß platt. Los. Okay. So, warten wir wieder, was rausgeschissen kommt. Ja. Und Nest zerstört. Pat Jens Lakes. Infiziertes Gebiet zu 40%. Infizierungsbeseitiger, oder wie es hieß, zu 31%. Gut. Jawohl. Das war sogar mit der letzten Kugel erledigt. Das hätte gar nicht besser laufen können. So. Na dann. Sterilisierungsmittel. Inventar ist voll. Moment, hier war noch irgendwas? Ja, da ist noch ein Schwärmer. Okay. Gut. Dann gehen wir da nochmal hoch. Und... okay, da haben sie anscheinend auch einen Kadaver da am Hals, aber ja, der ist nichts anderes mehr als ein Ugly Torsen. So. Gehen wir mal hoch und gucken mal, was es da noch schön. Es gibt normalerweise beim letzten Mal haben sie da beim Cascade Funkturm auch jede Menge schönes Zeug gestapelt. Gucken gerade mal auf die Karte. Ja, das ist jetzt wieder bereinigt und da ist noch ein Nero-Kontrollpunkt, den wir uns noch angucken sollten. Da wir erst bei 13 Minuten circa sind, müsste das heute eigentlich noch drin sein, den Nero-Kontrollpunkt auch nochmal zu räumen. So, habt ihr da schönes Zeug für uns? Ja, Hänser. Mhm. Primärschalldämpfer, sehr schön Kerosin und Lappen und alles andere kann ich als Eissammler. Gut, da würde ich ganz gern, wenn möglich... Oder Handfeuerwaffe? Na, kann ich da... ich kann... da kann ich einen Schalldämpfer drauf packen. Ja, cool. Das heißt, an meinem Sturmgewehr ist derzeit ein Schalldämpfer dran. Ja, geil. Das gefällt mir. Das gefällt mir sogar ziemlich gut. Jetzt bräuchte ich nur mal wieder Munition dafür. Uah, ist das eklig. Genießen wir doch lieber die Aussicht, sofern mal welche hin, statt steil noch ohne zu gucken. Okay. Also der Funkturm ist abgeräumt. Möglicherweise kann ich den hier bei den Stromgeneratoren noch einschalten. Damit Copeland möglicherweise auch bis hierher funken kann. Ich weiß nicht, ob uns das A gerechnet wird mit einer Gedönse hier. Ne, da kann ich anscheinend nichts machen. Ne. Okay. Na dann. Wieder zurück. Können wir da runterspringen, ohne dass wir uns der Hals brechen? Geht das? Ja, sieht eher schlecht aus. Naja, Bierflasch. Komm, nehmen wir auch noch mit. Nochmal eine Gaul A. Jetzt können wir wenigstens hier wieder ein bisschen basteln.
Damit wir fürs nächste Mal wieder ein bisschen was übrig haben. So. Okay, Schrott. Hier noch. Zum Thema Einstellung. Nee, da können wir nichts befüllen oder so. Nee. Ach doch, da können wir irgendwas machen. Nee, Quatsch. Das ist einfach nur irgendeine Messing-Apparatur gewesen. Na gut. Hab nichts gesagt. Gut, dann rennen wir wieder zurück. Machen uns wieder auf der Rückweg zum Bike. Und dann zum Nero-Kontrollpunkt. So. Dann können wir gleich mal gucken, wegen Ausdauercocktail. Braucht ein Lappe, schwarze Johannisbeere und ein Sterilisierungsmittel. Okay. Ist das da irgendwo vermerkt, das Ausdauerzeug? Wohl nicht, nee. Okay. Warte mal. Ich mache mich gerade hier auf den Weg zum Nero-Kontrollpunkt. Ich möchte aber zuerst zu meinem Bike und von meinem Bike aus bequem hinfahren. So, das infizierte Gebiet haben wir auf jeden Fall jetzt auch wieder freikriegt. Ja, das können wir nicht. Das sah so farbig aus im Vergleich zur Umgebung. Okay. Nettes Gebiet hier mit Campingstühlen und allem. Ach ja. So, also wieder Chat zurück. Ich sollte mit meinem Bike vielleicht einfach mal mich trauen, in infiziertes Gebiet reinzufahren. Ja, die Wölfe kommen allmählich auch wieder raus. Es wird Nacht. Und das ist nicht gut. Ich sollte womöglich, wenn ich den Nero-Kontrollpunkt gesäubert habe, sollte ich dort möglicherweise auch kratzen. So. Ja, jetzt kommt nämlich die ganze Freaker hier wieder raus. Nero? Sieht mir nicht noch Nero aus. Vielleicht hier hinter der Hügelkuppe? Ich verstehe mal wieder nicht, was das Scheißgebiet hier von mir will. Tja. Hier sehe ich keine Forschungsanlage, ne. Ganz im Gegenteil sogar. Wir probieren es mal ein bisschen um den Hügel rumzufahren. Das wird mal wieder auf der Karte ziemlich beschissen gezeigt, wie ich finde. Nee. Hier ist nichts. Meiner Ansicht nach ist hier nichts. Dann halt nicht. Wenn das so ist, dann fahren wir halt zu einem anderen Kontrollpunkt, dann kümmern wir uns halt um die Mission. Weil hier sieht für mich nichts noch Nero-Gedöns aus. Nö. Nur Hügel. Dann halt nicht. Gut, von einem anderen Gebiet sind wir auch nicht allzu weit entfernt. Das ist dann hier, ne? Eigentlich auch wieder so ein Gebiet, was wir uns mal angucken sollten. Aber vielleicht auf dem Rückweg, wenn es mir so duster ist. So, dann kümmern wir uns mal um die Quest hier wieder. Der Treffpunkt sieht ja auch reizend aus. Okay, hier dann. Wir machen uns auf. Okay, das scheint ein befreundetes. Es könnte dieses Hot Springs Camp sein. Und? Ist das wieder überlebende Camp? Oder wie sieht's aus? Okay, jetzt lassen sie erstmal ein bisschen Zeitraffer nochmal kommen, damit es Tag ist, wenn ich hier ankomme. Okay. Durchsuche Polygon. Al-Kai, drüben bei der Grabung. Bei welcher verdammt? Im Norden. Da hinten. Fasst jemand meine Maschine an? Das Gepäck. Breche ich dir die Finger. Ist ja gut, Mann.
Ja, Alter, trifft's ziemlich gut. Verwende ich auch selber auch sehr häufig. Einfach nur Alter. Okay, finde Taka und Alkai. Na gut, hier kann ich halt mit dem Bike rumgurke. Wie nennt sich das dann hier? Ja, Jagd auf Leon, ja klar, aber ist das Hot Springs Camp? Wo ist dann nochmal Copeland? Little Bear. Das war hier Copelands Camp, genau. Und das ist Hot Springs. Jawohl, perfekt. Sehr schön. Gut, also haben wir jetzt ein zweites Camp entdeckt. Müssen wir uns allerdings hier noch einen Namen machen. Hier machen Mechaniker, wie es aussieht. Hey. Servus. Holen wir uns noch ein paar Upgrades für unser Ding. Machen wir erstmal hier Tanke und repariere. Und aber anscheinend kann ich bei dem nichts kaufen. Okay. Warte mal, eine Gaul A. Ne, die andere werden uns nicht angezeigt. Na gut. Dann halt nett. Was haben wir dann hier noch? Taka, traue niemanden. Charaktere Sammelobjekt. Ist hier noch irgendwas Tolles? Okay, hätte mich halt interessiert, ob hier möglicherweise noch andere Händler oder so unterwegs sind. Aber wahrscheinlich erst noch der Hauptquest hier. Oh, die versuchen wenigstens hier was abzubauen und Ausgrabung, haben sie gesagt. Da bin ich immer sehr gespannt. Die werden doch hier keine archäologische Ausgrabung initiieren. So, gucken wir doch mal. Ich sag's doch. Wo du auch hinsiehst. Ein riesengroßes Lavafeld. 7 Meter dickes Gestein. Man bräuchte Presslufthämmer. Ach, halt mir doch keinen Vortrag, Gottverdammt. Ich hab's kapiert. Nein, hast du nicht. Aber diese Leute haben Hunger. Selbst wenn sie bei Kräften wären, bräuchten sie Monate mit Hacke und Schaufel. Ist mir scheißegal. Aber anscheinend ist es eine Rohstoffgrabung. Wir haben alle Hunger, Al. Aber wir müssen es schaffen, auch wenn es ein ganzes Jahr dauern sollte. Schließlich haben wir ja sonst keine Termine, oder? Warte. Eins noch. Dann fass dich kurz, okay? Ich hab nicht den ganzen Tag Zeit. Ripper. Heute Morgen. Einer meiner Männer sah eine große Gruppe auf dem Pass. Und niemand hielt sie auf? Wie denn? Tucker, wir gehen schon auf dem Zahnfleisch. Kommen sie Richtung Norden? Al, sind sie hierher unterwegs? Ja oder nein? Ich weiß es nicht. Vielleicht weiß er's. Rodemund, wer sich um die kümmern darf. Was zum Teufel soll das heißen, hä? Was soll das, hä? Verdammt, Elka. Es ist nicht seine Aufgabe, das zu wissen, sondern deine. Ich kann nicht überall gleichzeitig sein. Soll ich hier deine Ausgrabung leiten? Oder soll ich in die Außenwelt? Ripper jagen. Check im Lager, wie viel Munition wir haben. Ich übertrage Wheeler die Ausgrabung. Was glotzt du so? Ja, ich frage mich, ob du auch ein Hirn hast. Hast du Leon gefunden? Wenigstens einer, der hier etwas gebacken kriegt. Ich nehme dich mit. Die mag ich jetzt schon. Die mag ich jetzt schon, definitiv. Tucker wirkt cool. Wann hast du zuletzt jemanden aufgespürt und hergebracht? Die Leute, die jetzt noch da draußen sind nicht gerade die Art von Leuten, die du jetzt hier haben willst. Das Fieber hat noch 2 erwischt. Das ist nicht mein Problem. Du willst unser Essen? Dann ist es dein Problem. Wie gesagt, wir besorgen dir Sachen, aber wir ziehen nicht in dein blödes Camp. Wie war das noch? Ich bin ja vergesslich. Warum nicht? Weil es Zeitverschwendung ist, Tuck. Da spricht der Optimist. Wo ist Boozer? Er sagte, er wollte zu Copelands Camp rüber und was gegen Fische eintauschen. Macht ihr jetzt gemeinsame Sache mit Copeland? Ist sein Camp näher? Es ist nicht näher oder weiter. Hey, ich bin nicht Boozers Aufpasser. Er macht, was er will. Nett. Scheiße. Ihr lasst diesen Haufen Tag und Nacht brennen? Wir haben hier viele Freaker-Leichen dank Leuten wie dir, die ihre Arbeit machen.
Also ja, wir lassen es brennen. Nehmt mehr Benzin. Brennt schneller, weniger Qualm. Weil wir ja so viel davon haben. Wenn es verbraucht ist, was willst du dann in dein Bike füllen? Deinen Schweiß? Was zum Teufel ist hier los? Hier stimmt was nicht. Im Lager fehlen Essen und Munition. Scheiße. Wer hatte letzte Nacht Wache? Wheeler, Verdoppelt heute die Wachen. Allmählich habe ich die Schnauze voll. alles klar. Ärger im Paradies? Wie gesagt, ein Camp ist wie ein Gefängnis. Eine Bande von Faulpelzen, Dieben, Vergewaltigern und Mördern. Und weißt du wieso? Keine Ahnung. Weil wir genau das sind. Die Freakshow. Es haben nur die überlebt, die härter und brutaler als die Freaks sein können. Der Rest ist hier und hofft, dass ich sie füttere, beschütze und wärme. Und sie sitzen auf ihrem Arsch und gucken dem Weltuntergang zu. Du, sofort zurück an die Arbeit. Zwing mich nicht, Cyrus zu holen. Faulpelze. Auf freien Zeit können sie machen, was sie wollen. Aber der Tag gehört mir. Das Camp zu leiten ist wie ein Gefängnis zu leiten. Glaube ich. Ich weiß nicht mehr, was du erzählt hast. Du warst was? Warst du Aufseherin oder so? So wichtig war ich nicht. Ich war Oberin im Frauenflügel. Du siehst auch wie jemand aus, der schon mal gesessen haben könnte. Damals. Warst du mal im Knast? Ich hatte zwar ständig Ärger, bin aber nie dort gelandet. Ich habe einen Job für dich. Larsen war gestern auf Tour. Er kam durch Marion Forks und sagt, da war jemand. Eine junge Frau vermutlich. Aber er sah sie nur kurz. Als er angehalten hat, war sie verschwunden. Ist er sicher? Larsen hat genauso viel Erfahrung wie du. Er weiß, womit er es zu tun hat. Und du hast ein Talent für sowas. Fahr hin und finde sie, bevor die Freaks es tun. Mal sehen, was ich tun kann. Aber hör mal, Tuck, ich will meine Punkte. Verlieren. Bring mir mehr Leute, dann kriegst du mehr Punkte, als du ausgeben kannst. Okay. Finde Al-Kai. Okay. Jetzt habe ich ja die andere. Er wird die Nacht in der Hütte verbringen. Dann mach das mal. Ja, die machen anscheinend eine Rohstoffgrabung, wie es aussieht. Und sie braucht wohl mehr Leute, aber ich muss sagen, das ist so Taffy Fra, die ist offensichtlich auch Aufseherin im Knast gewesen. Ich mag die Fra, die ist echt cool. Ich speichere an der Stelle nochmal und mache dann halt wieder Schluss mit meiner Aufnahmesession und würde sagen, wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Days Gone auf Pelzig hier in Tuckers Camp. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Ayan Yankee.